Vergiss es, Flammenwerfer-Mann. Du kriegst mich nicht. Guck, dass du abkommst. Und jetzt pass auf. 3-Punkt-Landung. Wie Marvel-Film. 3-Punkt-Landung. Guck, jetzt. Jetzt kommt... Oh. Nun. Ich glaube, da müssen wir noch ein bisschen üben. Hoppala. Guten Tag, ihr Leid. Wir spielen Until Dawn. Ein Spiel, was ich schon immer mal spielen wollte. Als es damals auf der PlayStation 4 rauskam, wollte ich es spielen, aber irgendwie bin ich nie dazu gekommen. Dann kam es für Steam raus und ich dachte mir, ja geil, spiele ich. Ist es nie dazu gekommen, weil es mir einfach zu teuer war. Jetzt ist gerade Steam Summer Sale, es sind 32 Grad draußen, es ist der 1. Juli und ich spiele ein Spiel, das im Schnee spielt. Ist es nicht wunderbar? Dann fangen wir einfach mal an. So, würde ich mal einfach so behaupten, ja? Der Schmetterlingseffekt. Der Flügelschlag eines winzigen Schmetterlings heute kann in einigen Wochen zu einem verheerenden Hurrikan führen. Nun denn, wenn das Spiel das sagt, dann wird's wohl, ist das überhaupt ein Schmetterling oder ist das eine Motte? Die kleinste Entscheidung kann die Zukunft dramatisch verändern. Ich muss ja irgendwie mysteriös klingen. Deine Handlungen formen den Verlauf der Geschichte. Deine Geschichte ist eine von vielen Möglichkeiten. Wähle deine Handlungen mit Bedacht. Ja klar, bin ich bekannt dafür. Alles gut zu durchdenken. Bin ich sehr, sehr bekannt dafür. So, wie ihr seht, was gibt's Schöneres, als im Sommer in der Bullenhitze Spiele zu spielen, die im Winter spielen. Also ernsthaft, jetzt finde ich gut. Da kriege ich gleich wieder Bock Marley zu hören. Also ernsthaft jetzt, ich höre, sobald es draußen Minusgrade sind, es muss aber wirklich Minusgrade und knackig kalt sein, dann höre ich einfach die komplette Bob Marley Diskografie durch. Für mich gehört Reggae irgendwie zum knackig kalten Winter dazu. Ich habe keine Ahnung. Und, oh, guck mal hier. Der Machetenmann oder Frau. Die Machetenperson. War das überhaupt eine Machete oder war das eine Säge? Bin mir nicht sicher. Die Machetensäge-Person. Und sie, Teenie-Slasher-Style natürlich, geht sie direkt zu ihm und sagt, guten Tag, Herr Umbringer. Oder so. Ne, Moment, ernsthaft jetzt? Gehst du da wirklich jetzt hin? Ach so. Es ist nur ein Reh, ein Hirsch in dem Fall. Vielleicht ist es auch ein Rehbock. Nee, für einen Rehbock hat er, glaube ich, zu groß Geweih. Egal. An bestimmten Stellen in der Story wirst du unter Druck stehen. Benutze die Bewegungstasten oder den linken Stick, um die Kapsel innerhalb der Begrenzung zu halten. Was sind denn Bewegungstasten? Probier es jetzt aus. Ich benutze den linken Stick, weil ich keine Bewegungssteuerung mag. Du bleibst schön hier, gell? Du bleibst schön hier. Boah, echt jetzt. Ach komm! Wenn du nicht innerhalb der Begrenzung bleibst, lenkst du die Aufmerksamkeit auf dich. Das war jetzt aber schon irgendwie... Okay. So, geschafft. Ich wollte gerade sagen, das am Schluss, das war jetzt aber... Junges Mädel, das ist saugefährlich, was du machst. Ich meine, ja, zutraulich, schön und gut, aber wenn der sich jetzt rumgedreht hätte und dir mit seinem Geweih ins Auge gepiekt hätte, weißt du, wie lange das dauert, bis so ein Geweih aus dem Auge geeitert ist? Verdammt lange. Oha. Hä, ist das nicht dieselbe wie eben? Guck mal. Die sieht aus wie eine 40-jährige Nana Mouskouri, die aussehen will wie eine 20-jährige Nana Mouskouri. Ah, schön.
Ah ne, die hat eine andere Frisur. Ich wollte gerade sagen, das sind doch dieselben, oder? Sind die verwandt oder wie? Guck mal, die haben sogar dieselben Klamotten an. Shit, Josh. Wieder einmal hast du uns alle übertroffen. Yeah, Josh, was soll das? Du krasser Übertreffer, du. Wer ist Josh? Ach, ihr. Ach so. In was übertroffen? Im schnell schlafen oder wie? Ach nee, guck mal, die haben gar nicht dieselben Klamotten an. Die hatten Pullover an und die andere hat eine Jacke an. Aber dieselbe Farbe, also so dieses lila, rosa, ne, losa, rila. Keine Ahnung. Ihr wisst, was ich meine. So. Was hat sie denn da? Ach nee, das ist einfach nur... Achso. Was hat sie denn da? Was liest sie denn da dauernd? Was ist das für ein... Und wer ist das? Keine Ahnung. Mädel, trampel doch nicht so. Oh mein Gott. Oh mein Echt unfassbar, Gott. dass du das wirklich getan hast. Sch, sch, sch. Oh. Mein Teenie-Drama-Sinn ist tingling. Sozusagen. Jetzt gibt's gleich Drama, guck. Was ist denn jetzt? Okay, irgendwas Findet ihr das geht nicht hier ein vor. kleines bisschen krass? Ah, komm schon. Sie hat es verdient. Sie hat es verdient. Was hat sie denn gemacht? Dafür, dass sie in Mike verknallt ist. Hannah hat versucht, ihn anzumachen. Ich bin voll auf der Seite von M. Oha. Na, das geht natürlich nicht. Kannst du nicht einfach so den Freund von jemandem anmachen. Und bloß weil er Jahrgangssprecher ist, hat nicht gleich jeder Besitzansprüche auf ihn. Mike gehört Okay. nur mir. Hey, ich gehöre überhaupt niemandem. Na, aber sicher doch, Darling. Ja, aber sicher doch. Die kommt mir irgendwie vor wie eine Spielverderberin, weißt du? Mit dem Pullover. Normale Pullover an, aber voll schön die Füße abputzen. Wer ist das? Ach, das ist die mit dem Pony. Okay. Die mit dem Pony heißt Beth oder so. Und die andere heißt Hannah. Glaube ich. Erstmal ein Hintern wärmen. So muss das sein. Okay. Okay. Der hat mal gut geschlafen. Jawohl. Ich hoffe, dass es mit diesem Augenmalstift da gemacht wurde und nicht mit einem Edding. Das wäre fatal. Beweg dich in der Küche umher. Wo ist denn die Küche? Ah, hier. Zieh dich um. Ja, okay. Ah ja, hier ist die Küche. Umsehen. Toaster sehe ich. Muss ich mich jetzt in der Küche hier? Was gibt's hier? Kann ich hier einen Herd anstellen? Nee. Was ist das? Ja, jetzt haben wir hier. Ein Gefrierschrank minus 14, okay. Das ist ja schon fast ein Schockfroster, naja. Und 2 Grad nur der Kühlschrank, der ist deutlich zu kalt, sag ich euch. So, ich sehe da hinten schon den Laptop. Gehen wir aber noch nicht hin. Ich will mich hier erst ein bisschen umgucken. Was gibt's denn hier? Oh, was ist das? Eine Tür. Ja, Wahnsinn. Man kann durch Türen gehen. Sag mal, wollte ich eigentlich nicht an den Laptop? Naja, komm, mach mal nachher. Wir gucken uns jetzt hier erstmal um. Oder auch nicht. Pflanze. Snowboard. Backflip oder so. Ah, guck. Noch eine Tür. Ja, da gehen wir natürlich raus. Mädel, zieh dir doch deine Jacke an. Du holst dir ja den Tod. Und pass auf beim Treppen runtergehen. Das ist glatt, ne? So, wo geht man eigentlich hin? Na. Erstmal besser. Leute, passt auf beim Treppen runtergehen. Da kann man sich sehr schnell abrutschen und ein Bein brechen. Guckt mich an. Der ganze YouTube-Kanal basiert darauf, dass ich mir ein Bein gebrochen habe beim Treppensteigen. Und dann nichts anderes machen konnte, weil das Bein hochgelegt werden musste. Und deshalb habe ich YouTube angefangen. So. Was?
Das ist was Rosanes. Was ist das? Hä? R1, Totem gefunden. Todestotem. Ist das wirklich ein Todestotem? Ich guck mal. R1. Beth. Finde heraus, was die anderen machen. Aktuelles Ziel. Ach, ich bin Beth. Eigenschaften: ehrlich, hilfsbereit, witzig, tapfer, romantisch, neugierig. Beziehungsstatus zu denjenigen Leuten. Zu Henna recht hoch. Sind wir zusammen irgendwie? Oder so? Ein Schmetterlingseffekt. X. Kann X drücken. Da, Totems. Naturvölker glaubten, dass Schmetterlinge Träume und Vorahnungen überbringen. Jedes Totemfragment sagt ein mögliches zukünftiges Ereignis voraus. Wie du spielst, entscheidet darüber, ob diese Prophezeiungen sich erfüllen. Während du Totems freischaltest, werden die Ereignisse der Vergangenheit klar oder so. Okay. Ja. Keine Ahnung. Sieht nicht so gut aus, was die da macht. So, pass auf. Gibt's hier noch irgendwas? Wo ist das? Ah, da ist es. Ich wollte gerade sagen, wo ist das Totem hin? Gibt's hier noch? Nee. Ja, komm. Wir gehen zurück. Das ist ja schon mal ein sehr actionreicher Einstieg. Wir gehen zurück und gucken uns mal den Computer an, oder? Irgendwer hat die ja, irgendwas war da. Die hat auf jeden Fall irgendwas gelesen. Ich will das auch lesen. Ich bin neugierig. Natürlich will ich wissen, was da drin steht. So. Auf die Tür. Ja, schön zumache. Kalt wird, ich sehe hier nirgends Heizungen. Haben die wirklich nur einen Kamin oder was? Oder haben die... Eine Fußbodenheizung werden sie nicht haben. Wie komme ich denn hier rein? Da. Weil die haben Dielenboden. Da werden sie keine Fußbodenheizung drunter haben. So. Ich will mich aber hier noch ein bisschen umgucken. Ja, das ist doch der Kritzelmann, oder? Mal den wecken. Ah. Oh, die Steuerung ist ein bisschen übel, aber naja. Kriegen wir hin. Naja. Hübsches Haus, so. Oh, was ist das? Oh, guck mal, der. Eine Sony Cybershot. Das sehe ich von hier. Glaube ich. So eine hatte ich auch mal. Ach Gott, war ich jung. Oh, was haben wir hier? Party. Ach, das sind die zwei. Guck, hier, Party. Oh, okay, alles klar. Die sind HW. Habe? Ja klar. Die hat eine Habe an der Wand. Wer hat das nicht? Jeder Pelzer hat eine Habe an der Wand. Ganz klar. Habe. Wisst ihr überhaupt, was eine Habe ist? Ich glaube nicht. Also jeder Pelzer weiß, was eine Habe ist. Aber nicht jeder ist ein Pelzer. So. Und wenn ihr jetzt also nicht wisst, was eine Habe ist, dann habt ihr Pech. Dann müsst ihr auf die Leute hoffen, die das vielleicht in die Kommentare schreiben und wissen, was eine Habe ist. Aber liebe Leute, die wissen, was eine Habe ist, macht's den anderen nicht so leicht, okay? Alles klar, gut. Ne, warte mal. Da war noch ein Foto drauf. Ich will das nochmal angucken, sorry. Ja, da. Ach, guck mal da. Die eine... Ach, das ist noch ganz aktuell, das Foto. Ist das... Ach so, das ist von heute, oder wie? Okay. Da haben sie ihn schön bemalt. Ja, wunderbar. So, dann haben wir das auch gesehen, ja? Gehen wir weiter. Diese blöden roten Becher. Wieso trinken die denn immer aus roten Bechern? Gibt's keine anderen andersfarbigen Plastikbecher? Alter, was ist das für ein Riesen? Die Lautsprecher, okay, die sind cool. So, kann ich auch zuklappen? Nee. Okay, was haben wir hier? 2. Hahn. Geh nach Hause. Hahn. Es hat Spaß gemacht, mit dir abzuhängen. Niemand versteht mich so wie du. Komm später zu mir. Ich werde warten. Mike. Er ist ein Hahn. Hanna? Hanna ist Hahn oder was? Ja, Hahn. Oh mein Gott. Unsere naive Schwester jetzt wieder vor. Wieso redet die von sich in der dritten Person? Das ist Hanna. Also ich dachte, nee, die heißt Nana. Die heißt Nana Muscuri, bin ich mir ziemlich sicher. Was macht die?
Aha, sie hat sich das kleine Schwarze angezogen. Sieht gut aus, Mädel. Passt zu deiner Haarfarbe. Und jetzt einen großen Schluck aus dem 1-Liter-Becher. Oder so. Das war aber wirklich jetzt, das war wirklich ein großer Becher. Schöner Übergang. Schöner Übergang, ja, hat mir gefallen. Was machen die da eigentlich? Hä? Hä? Geht die in den Schrank? Ach, die versteckt sich im Schrank oder was? Was macht sie? Schreibt, liebes Tagebuch. Heute habe ich so gefroren, ich habe Hummeltitten an dem Abend gekriegt. Hummeltitten ist Gänsehaut. Hänsegaut. Und schön aus dem roten Becher trinken. So. Die ist die Mörderin. Die Blonde ist die Mörderin. Die hat ein lustiges Gesicht. Und die Blonde mit den Zöpfen, die da, das ist die Mörderin. Und die da ist eine Zicke. Kann ich jetzt schon sagen. Das sehe ich dir in den Augen an. Das ist eine Zicke und das ist ein Depp. Nein, ich habe doch keine Vorurteile. Woher denn? Und das ist Nana Mouskouri, die weckt mich jeden Morgen mit dem Lied Guten Morgen Sonnenschein. So. Okay. Sehr schön. Sie denkt an die Umwelt. Strom sparen. Gut. Komm. Chaka, du schaffst das. Was ist... Jetzt... Was... Okay. Ja. Mike. Hallo. Hey, Hannah. Hallo, Hannah. Ich bin Mike. Hab deine Nachricht bekommen. Schön, dass du hier bist. Ach, der filmt aus dem Schrank. Die sind ja alle versteckt. Vielleicht sollten wir einfach ein bisschen, du weißt schon, rumknutschen und sehen, was da Ja klar, erstmal rumknutschen. Ja, dann können wir uns besser kennenlernen. Das ist eine gute Idee. Auf geht's. Knutschi, knutschi. Mädel, mach langsam, Mädel. Er hat von Knutschen geredet. Weiß die nicht, wie man knutscht oder was? Brauchst du nicht die Jacke aufmachen, wenn du knutschen willst? Aber weißt du denn gar nichts, Mädel? Also diese Jugend heutzutage, die weiß noch nicht mal, wie knutschen geht. Überraschung. Ja, okay. Also sie ist wirklich eine Spielverderberin. Aber ja, okay, ist nicht so cool. Ist nicht so cool. Echt arschig. Wisst ihr das? So. Hey Leute, ich hab Probleme. Oh. Er hat mein Kabel angefressen. Ich habe ein paar kleine Soundprobleme hier. Macht aber nichts. Hier, wach auf! Schlafkopf. Mach mal hinne. Josh! Ja, Josh. Josh, steh auf. Na? Okay. Okay, ich habe jetzt vor lauter Laberei verpasst, was los war. Die ist wohl abgehauen oder was? Was, die ist draußen im Schnee mit dem dünnen Hemdchen, das sie da anhatte? Alles gut, sie versteht nur keinen Und noch nicht mal gescheit zugeknöpft? Das war nur Spaß. Wir haben bloß rumgealbert. Das war doch Spaß. Ihr Idioten! Also, hopp, komm. Da hätten sie selber drauf kommen können, dass man das eventuell anders handhaben kann. Ich hätte so empfohlen zu sagen, ey Mann, lass die Finger, der ist mein Freund. Lass die Finger von ihm, weißt du? Musst du jetzt nicht hier... Ja, das war ein bisschen... Das war jetzt nicht so die feine englische Art, das so zu machen, weißt du? Also das ist irgendwie gar nicht gut. Ah! Entschuldigung. Sorry. Das war aber auch gemein. Hannah. Ja, Hannah. Hanna-Barbera, wo bist du? Hanna-Barbera. Junge, bin ich alt, oder? Wenn das Erste, was mir einfällt, wenn ich Hannah höre, Hanna-Barbera ist, kennt das noch jemand? Da kommt der Yogi-Bär her. Alter, der Yogi-Bär. Der ist ja genauso alt. Jesus, ne. Ja, und Familie Feuerstein, Alter. Ich reite mich da immer tiefer rein, ich merk's schon. Immer tiefer grab ich hier mein... Ach Gott, bist du alt, Grab. So. Ich hör jetzt auf. Ich hör jetzt auf zu buddeln. So, ich gehe jetzt einfach weiter. Das sind Fußspuren, da muss er wohl durchgelatscht sein, gehe ich davon aus. Was ist jetzt los? Ah, Handy. Ah, Taschenlampe. Schlaues Mädel. Du kannst übrigens das Display ausmachen. Das ist...
Ist ja fast wie meine Freundin. Die lässt immer das Display am Handy an. Da kriege ich die Krise. Vor allen Dingen, mach doch das Display aus. Dann geht die Taschenlampe trotzdem. Bin ich mir relativ sicher. Und es leuchtet dir nicht so ins Auge rein, weißt du? So, jetzt. Ah, guck. Ah, oh. Jetzt fällt ihr Schnee in den Nacken. In den Nacken hinten rein, weißt du? Und das Schlimme ist, wenn dir da noch Schnee in die Kapuze fällt, dann hast du Schnee im Nacken, hast einen kalten Kopf, ziehst die Kapuze auf und dann fällt dir richtig Schnee in den Nacken. Alter Falter. Ja. Sorry. Wer war das? Moment, ist Hannah jetzt hinter mir? Moment, ich kann mich nicht rumdrehen. Doch schon, aber ich kann nicht nach hinten gehen. Naja, dann gehe ich. Aber guck mal, hier sind gar keine Fußspuren mehr. Oh, cool, guck mal. Wow. Das ist aber hübsch, dass da der Schnee runterfällt. Aber das sind hier doch... Hannah? Hannah? Ja! Yep, das perfekte Spiel für mich hier, Leute. Bitte hört das nicht zum Schlafen mir zu, würde ich generell nicht sagen. Ich verblödet im Schlaf. Weißt du, manche hören ja Podcasts oder so zum Einschlafen, damit sie was lernen. Zum Beispiel. Oder Audiobooks oder so. Damit sie halt was lernen. Wenn er mich hört zum Schlafen, verblödet er. Da wacht er blöder auf, als er eingeschlafen seid. Kann ich euch jetzt schon sagen. Das sind zumindest wieder Spuren. War das jetzt der Wind, oder? Oh, pass auf, ich weiß, was passiert. Wir gehen jetzt hin und drücken so die Tür ganz langsam auf und dann kommt eine Hand und grapscht uns. Pass auf. Pass auf. 100-mal schon gesehen. Guck. Sie drückt jetzt dran mit der Hand. Jawohl. Jetzt kommt die Hand. Nicht? Okay. Müssen wir mal was anderes machen. Ich dachte, da kommt jetzt die Hand. Eine Hand und grapscht uns dann so und zieht uns rein oder so und dann... Keine Ahnung. So, was ist da? Ah, eine Flasche Bier. Was ist das? Flasche Dose Thun. Ah! Junge, was geht denn hier ab? Okay, das habe ich nicht erwartet. Da brennt gleich die Bude ab. Was geht denn hier ab? Wir hatten da jetzt Feuer gespuckt. Mach korrekte Eingabe, bevor die Zeit abläuft. Ah, Quicktime-Events. Alles klar, krieg ich hin. So. Was zur Hölle war das? Schnell, sicher, schnell, sicher. Komm, wir machen schnell. Wir sind hier in einem Teenie-Movie. Die machen da immer dumme Sachen. Haben wir locker hingekriegt, siehste? Weil ich nämlich gut bin. Okay. Renn, Mädel, renn. Ach, sie hat ihr Handy verloren. Nee. Oder? Fußspuren folgen, Geräusch folgen. Was für ein Geräusch? Was für Fußspuren? Ja, stimmt, natürlich die Fußspuren. Wer folgt den Geräuschen? Man weiß, was da ist. Kann ja alles sein. Kann ja der Flammenwerfer-Fuzzi sein. War das der Machetenmann? Mit dem Flammenwerfer hat er jetzt noch da aufgestopft? Was ist das? Guck mal, die Hirsche haben eine ganze Hirschfamilie. Scheiße! Fuck! Shit! Junge, ist ja gut. Danke. Ja, zum Glück ist es nicht in den ersten 10 Minuten so abgegangen. Hat YouTube gleich mal wieder gemotzt. Da ist sie. Die hat wirklich die Bluse noch offen. Mädel, mach doch wenigstens das Hemd zu. Du holst dir ja den Tod. Guck doch mal. Du frierst ja. Du kriegst ja ganz harte Ventile. Hannah. Ja, komm, gib ihr deine Jacke. Ja, genau. Gib ihr die Jacke. Ich bin so ein Idiot. Nein, du bist kein Idiot. Du bist eine Idiotin. Was geht denn hier ab? Hannah? Beth? Ja, Hannah und Beth, was geht? Okay, ich glaube, das ist der Flammenwerfer-Fuzzi. Ich weiß gar nicht, ob es ein Fuzzi ist. Das ist ein Flammenwerfer-Mann. Macheten. Ich weiß nicht, ob das dieselben sind. Ah, jetzt hat sie kein Handy mehr. Alles klar, wegrennen. Wegrennen geht nicht. Warum rennt ihr nicht? Was ist jetzt? Nehmt euch bei der Hand, damit er... Ach ja, klar. Natürlich am Abgrund. Ganz klar. Und da ist natürlich auch kein Geländer, sondern nur ein Schild. Achtung, kein Geländer oder was? Pass auf, die fallen jetzt runter und sie hält sich fest. Sie hält sich fest. Guck, sie hält sich fest. Jawohl. Ich hab's gewusst. Ach, schön. Ich hab's gewusst. Und jetzt kommt einer, stellt sich oben hin und tut dann so ganz langsam so einen Fuß draufstellen oder so. Keine Ahnung. Irgendwas... Da, guck. Nee, der... Hannah fallen lassen, loslassen? Vergiss es, Flammenwerfer, Mann! Du kriegst mich nicht! Guck, dass du abkommst. Und jetzt pass auf. 3-Punkt-Landung. Wie Marvel-Film. 3-Punkt-Landung. Guck, jetzt. Jetzt kommt...
Oh. Nun. Ich glaube, da müssen wir noch ein bisschen üben. Hoppala. Ihr guten Leute, das Spiel ist ab 18, glaube ich. Oder so. Ja, das war keine 3-Punkt-Landung. Liebe Kinder, macht das nicht nach, das ist keine 3-Punkt-Landung. Richtige Helden landen nicht sind so. Da ein paar Dinge, von denen ich sicher gehen muss, dass du sie auch verstanden Ja, hast. was ist? Also niemand kann ändern, was da passiert ist. Das liegt außerhalb unserer Kontrolle. Das musst du akzeptieren, um weitermachen zu können. Aber diese Einsicht bringt Freiheit mit sich. Jede Entscheidung und alles, was du ab jetzt tust, öffnet Türen. Junge, was ist dein Problem? Ich möchte, dass du daran denkst. Bitte denke immer daran, während deines Spiels. Jede einzelne Entscheidung beeinflusst dein Schicksal und das. Was macht der hier für eine Gesichtskirmes? Junge, was ist los? Deine Gesichtszüge entgleisen. Also, du hast dich entschlossen und startest dieses Spiel. Das ist bedeutsam. Ach, der redet mit mir. Und ich Also werde mit dir dabei mir. helfen. Okay. Manchmal können diese Dinge ein wenig gruselig, sogar erschreckend sein. Du bist Aber ich gruselig werde und dir erschreckend, dabei echt helfen, jetzt. egal wie Was ist mit dir los? es werden mag. Du wirst deinen Weg dadurch schon finden. Ja, ja. Hm? Mhm. Alter, Okay. was ist dem sein Wir fangen mit Problem? einer einfachen Übung an. Okay. Nimmst du dir bitte diese Karte und siehst dir das Bild auf der anderen Seite an. Und Oh, sag mir, das was ist ein du dabei Rorschach-Test, das ist ein Es Rorschach-Test. ist unerlässlich, dass du Egal was es ist. Ich sehe Blut, denn ich bin der Mörder mit der Fliege. Junge, auch das war ein alter Film. So. Oh, Junge. Guck mich einfach nicht an. Ja, okay. Zeig mal hier. Okay. Es ist kein 3D-Wackelbild. Ein Maisfeld mit einer Vogelscheuche. Oh, guck mal, die Vogelscheuche hat einen Haken als Hand. Das ist voll unnötig. Also so eine, nicht eine Sense, eine Sichel. Eine Sichelhand. Aber Sichel doch. Okay, pass auf, ich sag euch, was ich auf dem Bild sehe. Die Vogelscheuche selbst ist eine Vogelscheuche. Seltsam finde ich diese Sichel als Hand. Die ist voll unnötig. Die soll ja einfach nur da stehen, um Raben oder Krähen zu vertreiben. Oder Vögel halt, Vogelscheuche, ne? Da brauchst du keine Sichelhand. Das ist Quatsch. Das Maisfeld beunruhigt mich. Und im Hintergrund das Rote Haus ist halt einfach so dieses Standard. Warum sind dann alle Scheunen in Amerika, also so alte oder früher so, warum waren denn die immer rot angemalt mit weißen Fensterrahmen und sowas? Verstehe ich nicht. Also so, keine Ahnung, was sehe ich da drauf? Ein Maisfeld, sobald ich ein Maisfeld sehe und ich sehe ein amerikanisches Maisfeld, denke ich irgendwie an Kinder des Zorns oder so, Stephen King, der Romanautor und der Roman, den er geschrieben hat. Aber auf Englisch hieß er, glaube ich, Children of the Corn. Also nicht Kinder des Korns müsste es eigentlich auf Deutsch heißen. Ist ja auch egal. So. Ja, keine Ahnung. Ja, was soll ich denn hier machen? Was hat er denn gesagt? Was soll ich denn damit machen? Ich habe es jetzt angeguckt. Was sehe ich? Ein Maisfeld. Was hat dieses Bild in dir ausgelöst? Und sei bitte ehrlich. Verwirrung? Unbehaglich? Das Maisfeld? Oh, nervös? Ich bin glücklich? Und ich bin nervös. Ja, also, nee, ich sehe nicht das Bild und denke mir, oh, das ist aber schön, sondern eher so nervös. Also, Okay. Unbehagen hätte es halt besser getroffen. Und was daran macht dich denn nervös? Junge. Deine Fratzengulasch macht mich nervös, aber sowas von. Die Vogelscheuche. Nee, die Vogelscheuche finde ich nur seltsam, weil es eine Sichelhand hat. Die macht mich nicht nervös. Es ist eher so das Feld. Und das Gesicht von dem Fuzzi macht mich nervös. Ja, ich weiß nicht. Also es ist nicht die Wenn du es Vogelscheuche. gar nicht siehst, warum macht es dich dann nervös? Das geht dich einen Scheißdreck an. Ich meine, Sorry. ist irgendetwas in dem Haus? Nee. Sie ist im Haus? Nee. Nee. Nicht im Haus. Nicht im Haus. Also, wenn es nicht in dem Haus ist,
wo glaubst du, dann ist es? Vielleicht im Feld? Ja. Also, ich würde eher im Feld sagen, ja. Also das Feld Verstehe. bereitet mir Unbehagen. Ist diese Gefahr menschlich oder gibt's noch eine andere Angst, über die du gerne mit mir reden möchtest? Es gibt da noch eine andere Angst. Dein Gesicht, Junge, dein Gesicht ist Angst. Und ob dein Gesicht menschlich ist, kann ich nicht sagen. Es sieht irgendwie aus, als wäre es ein Alien, der in dir im Kopf huckt und an den Hebelchen dreht von der Mimik, aber noch nicht so richtig einen Plan hat, was er da genau anstellt. Ja, also ist es jetzt ein Mensch oder ist es nicht, es ist menschlich, es ist kein Mensch. Ja, menschlich muss ja nicht heißen, dass es ein Mensch ist, sondern dass es nur aussieht wie einer. Also beides dasselbe dann eventuell. Ja, keine Ahnung, ich weiß nicht. Ist es ein Mensch? Ist es nicht. Also ich habe nicht generell vor Maisfeldern Angst, muss man dazu sagen. Maisfelder sind cool. Kannst du reingehen? Könntest du, habe ich gehört, dass du da reingehen kannst und kannst wild mit der Freundin rummachen. Sieht keiner. Also wenn es schon hoch genug ist. Nicht zu früh machen, sonst sieht man euch. Das ist eine dumme Idee. Und nicht zu spät. Wenn es abgeendet ist, dann ist es saumäßig unbequem. Aber kannst dann da im Maisfeld so... Das geht schon. Es macht Spaß. Und du kannst dann, wenn der Maiskolben, also wenn das schon reif genug ist, kannst du auch dabei... Oh, jetzt habe ich aber Hunger. Kannst Maiskolben fressen. Oder anderweitig verwenden. Nee, macht das besser nicht. Ich glaube, das ist keine gute Idee. So, ja, komm, es ist kein Mensch. Eine nicht-menschliche Gefahr. Wie Du bist eine nicht-menschliche Gefahr. Naja, vielleicht untersuchen wir deine Ängste ein bisschen weiter in der nächsten Sitzung, ich fürchte. Unsere Zeit ist um. Okay. Unsere Zeit ist also um. Ja, dann... Ja, und jetzt? Könntest du mich vielleicht zur Tür begleiten? Was machst du denn jetzt? Gehst du jetzt an Rauchen? Nee. Ignorierst du mich einfach? Und Psychiater ignoriert mich. Ist der überhaupt Psychiater oder ist er irgendwie Gesichtsdompteur oder was? Until Dawn. Das Remake. Oder so. Wolltest du nochmal erwähnt haben, falls ich das nicht mitgekriegt habe? Ach, guck mal, jetzt kommt der Vorspann. Schön. Ach, guck mal, das ist ja schön. Ich habe ja hier eins meiner Hobbys ist ja in Abspanne einfach komplett durchzulabern. Und hier kann ich sogar einen Vorspann durchlabern. Die zerbricht. Bam, hab ich gewusst. Das sieht aber gut aus. Gibt wahrscheinlich Copyright Strike. Sieht aber gut aus, okay. Ach so, ja, ich könnte ja ein bisschen was zum Spiel erklären. Ja, nee, kann ich nicht. Ich weiß nicht genau. Ich weiß, dass es quasi ein spielbarer Teenie-Slasher-Movie-Game ist. Ja, das war's eigentlich. Also viel mehr weiß ich nicht. Wie gesagt, das kam raus für die PlayStation 4. Ich wollte es haben. Ich habe damals meine allererste Walking Sim gespielt. Das war Firewatch. Habe ich hier vom Kanal für PC danach, Jahre später, nochmal nachgeholt. Könnt ihr euch angucken. Das war meine erste Walking Sim. Und ich habe mich wirklich sofort in das Genre Walking Sims verliebt. Das ist perfekt für mich so. Und dann habe ich halt weiteres gesucht und habe noch... wie hieß denn das mit dieser Tulla, die beim Bund war, dieses Mädel? Die beim Bund war und kommt zurück nach Hause und alle sind weg. Gone Home? Kann das sein? Fand ich okay. Und dann habe ich Vanishing of Ethan Carter gespielt. Das habe ich letztens hier auf dem Kanal erstmal wieder gespielt. Kann er auch nachholen? So, okay, Vorspann ist zu Ende. Okay, ihr Leute, ich verabschiede euch hiermit. Wir gucken hier, genau hier morgen weiter. Da machen wir einfach hier schönes Überblende, dass das da läuft und ich laber dann eventuell auch nicht rein. Und dann könnt ihr euch morgen das jetzt nochmal angucken. Aber für heute war es das erstmal gewesen. Wir sehen uns morgen wieder. Da sehen wir dann, wie es weitergeht. Und ich kann euch jetzt schon sagen, es wird wahrscheinlich keiner überleben. Und die mit den Zöpfen ist der Mörder. Tschö. Da gibt es auch noch dieses alte Sanatorium auf dem